Ein Statement darüber, dass meine Mutter ihren Garten mehr liebt als mich. Ich bin ihr Kind, das ist meine Mutter. Sie liebt ihren Garten mehr als mich. Meine Mutter ist gerade für ein paar Tage in der Türkei und ich habe mitbekommen, wie sie mit meinem Vater telefoniert hat. Und sie hat nicht nach mir gefragt, sie hat nach ihrem Garten gefragt. Sie hat gefragt, wie die Zucchinis gedeihen, ob die Tomaten fruchtiger werden und die Paprikas an Farbe gewinnen. Sie hat nicht gefragt, ob ich mit der Uni vorankomme. Gott sei Dank. Ihr kennt das bestimmt auch von früher, wenn die Mutter dich mit anderen Kindern vergleicht. Sei mal mehr wie er, guck mal was er macht. Aber was soll ich mir von dem Garten abgucken? Soll ich Fotosynthese betreiben? Sag mir, wie es geht und ich mache es für dich, verehrte Mutter. Hier, das ist ihr Gartenbeet und da vorne sind ihre Lieblinge, da wachsen gelbe Zucchini und Kraut. Was hast du, was ich nicht habe? Chlorophyll? Oh.